Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Overwatch Ranked mit mir, den Simon. Ja, bislang war die Session komplett unfair für mich, aus meiner Perspektive, weil wir haben immer verloren, wenn ich gut war. Ich bin zweimal Moira gespielt, zweimal richtig abgegangen, zweimal verloren und einmal Reinhardt gespielt, war richtig scheiße, habe ich gewonnen. Also, was lernen wir daraus? Ich muss scheiße spielen, dann gewinne ich? Nee. Natürlich Team. 5 andere Leute sind ja noch in meinem Team auch, ne? Das macht wahrscheinlich am meisten aus. Also wahrscheinlich von den Teams her ist wahrscheinlich fair gelaufen, aber für mich einzeln war es bis jetzt ganz schöner Bullshit. Trotzdem, keine Ahnung, ich bin froh, dass ich gut gespielt habe. Das ist doch auch mal was, ne? Muss man sich auch mal drüber freuen. Ich habe geil gespielt, von daher ist es nur halb so schlimm. Ja. Jetzt haben wir ein geiles Match, wo ich gut spiele und wir gewinnen. Wir sehen uns immer wie im Match. Bis gleich. Da sind wir wieder. Wir spielen auf Blizzard World und wir sind unter den Gegnern. Ja. Okay, das muss jetzt ein gutes Match werden. Muss tatsächlich irgendwie. Das ist ein interessanter Pick. Ich bin noch nicht so der Mega-Fan, aber ich habe ehrlich gesagt sehr wenig Ahnung von diesen Helden, von Ashe, von den neuen, ne? Ah, Lucio. Gerade war Lucio halt das Problem, ne? Hi. Weil Lucio so unfassbar wenig heilt. Oder hat er den Knopf zum Wechseln nicht gefunden? Es ist halt mega awkward, dass letzten Folge Lucio so unfassbar wenig geheilt hat. Das hat sich angefühlt, als wäre ich der einzige Healer. Irgendwie sehr seltsam. Ja, ich spiele wahrscheinlich Tank, ne? Was spiele ich denn für einen Tank? Einen guten Reinhardt? Hatten wir ja gerade schon. Ich würde nur Risa spielen, ne? Und dann einfach ein bisschen rumballern. Ja, spielen wir Risa. Schön auf Blizzard World passt, weil ich ja so einen Skin habe von den Unbesiegbaren. Immortals? Ne, wie heißen die alle? Aus StarCraft. Von den, warte, es gibt Zerg, es gibt Terran, Tyrana und ja. Oder wie ist denn das andere, Mann? Ich bin vercheckt. Jetzt können wir uns leider nicht da oben platzieren. Hat er gerade erst Soldier genommen? Ah ne, da hinten ist er. Aber wir haben leider nicht bekommen. Hupsala. Oh, hupsala, ich hab... Oh mein Gott, das ist der Mega-Fail. Gut, dass ich immer wieder das Instant-Up hab. Den habe ich. Okay, soweit kann ich guten Job hier mitmachen mit dem Scheiß. Zack. Der Roadhog ist halt super gut gegen den Hammond, der countert den halt übel. Ich habe ja schon mal Roadhog gegen Hammond selber gespielt. Ich weiß nicht, ob wir das wirklich gebraucht hätten. Oh mein Gott. Alter, wie sich das anhört. Holy shit, ich hatte gerade meine eigene Ulti. Ich hatte gerade viele Ultis. Wie gut das gerade läuft, ne? Voll krass eigentlich. Wir ficken die komplett, dabei sind wir gar nicht irgendwie Highground oder irgendwie sowas. Wo man ja nie den Tag vor den Abend loben soll, ne? Sagt man ja so. Oh, jetzt haben sie sich einen Reinhardt genommen. Eigentlich ganz gut für die. Okay, einfach ballern. Okay, den haben wir. Der Roadhog geht auch übel ab einfach. Ich habe so wenig Schaden gemacht. Woher geht eigentlich?
Geht eigentlich in 2 Minuten 2000 irgendwas? Oh shit. Das ist jetzt ein bisschen blöd. Ich habe jetzt gerade Ulti, verdammt. Ich glaube, jetzt haben sie uns gebrochen, oder? Wir haben Bob, oder? Haben wir Bob? Ne, die Gegner haben Bob. Okay. Wir können probieren, hier zu halten erstmal. Ja, schade. Der Roadhog hat auch instant gewechselt irgendwie jetzt. So, Hauptsache wir kriegen den von der Fracht unter. Das ist erstmal das Wichtigste. Oh, Alter, die Ash. Geht voll ab. Wird erstmal wiederbelebt, nervigerweise. Lol. Das ist mega lustig hier gerade. Sie ist fast tot, sie ist tot. Fucking Bob, Alter! Alter, meine Schilde waren heftig, oder? Ich habe, glaube ich, insane viel geblockten Schaden, einfach wegen dieses fucking Bastion. Reaper behind. Oh ja, Tatsache. Okay, sehr gut. Wir haben taktisches Visier. Können wieder vorrücken. Der Reaper hat mir richtig Angst gemacht. Hä, wo ist er? Da ist er. Renne. Oh, nice Ulti. Sind immer noch behind? Lol. Wir haben einfach davor gestellt. Die sind überhaupt gar nicht so weit gekommen. Lol, wie bad. Einfach. Das war nice. Das war richtig nice. Das war ein gutes Orisa-Match. Mein Team war richtig gut. Und ich war auch gut. Wie ich am Anfang das angekündigt habe. Ah. Bleiben wir erstmal bei Orisa. Schön. Ich kann bei der Fracht bleiben. GTO schreibt ahahaha. Ach, great. Gute Runde, schreibt er. Und GTO ist halt ein Gegenteam und hat verloren, deshalb findet er, dass es keine gute Runde ist. Das ist seine Meinung. What's GR? Gute Runde. Managed to take first point. Das schreibt er schon mal, das ist gut. Ist das eine Toilette? Das ist eine Toilette. Ne, das ist ein Schrank einfach nur, ne? Wie komme ich auf Toilette instant?
Ballons kaputt machen, ja. Ja. Blizzard World, das sieht so episch aus, Alter. Blizzard Vergnügungspark, ey. Wenn die das machen würden, ne, das wäre insane. Das wäre wirklich krank. So ein Blizzard Vergnügungspark, das würde ich mir wirklich richtig krass vorstellen. Aber ich bin wahrscheinlich nicht der Erste, der das sowas sagt. Sowas wie, ja, wäre voll nice. 16.000 geblockten Schaden in 6 Minuten? Komm, machen. Ich weiß jetzt schon, dass ich deswegen auf jeden Fall... Deswegen werde ich jetzt schon da stehen, ne? Gefahr? Okay, dann nicht. Okay, dann doch. Oh, Mann. Alter, wir gehen richtig als Team, das ist voll gut. Einfach nur von oben kommen, ne? Scheiße. Ich habe ihn ein bisschen geblockt. Aber wir haben gerade keine Kills bekommen, leider. Oh, meine Barriere ist noch da, das ist gut. Scheiße, der Bastion ist halt echt ein bisschen ekelhaft. Womit könnte ich den countern? Wir haben schon Roadhog, damit countern wir den eigentlich schon, ne? Spielt der Diva statt Roadhog. What? Okay. Auch die Barriereballern bringt eigentlich nichts. Der hat die so häufig. Das bringt eigentlich gar nichts. Okay, wir alle wissen, wo er ist. Können hier noch ein bisschen kämpfen, aber eigentlich haben wir schon für den Teamfight schon verloren. Deshalb hau ich jetzt auch ab. Scheiße, Mann. Das wäre ja richtig ärgerlich, wenn wir das jetzt nicht kriegen. Oh Gott. Oh oh. Das war jetzt sehr YOLO. Aber aus irgendeinem Grund sind die überhaupt nicht weggegangen von uns. Okay. Das war ganz gut von mir. Okay. Gott sei Dank. Oh Mann, da habe ich richtig viel gemacht. Alter. Ja, ich bin glücklich, dass ich gut bin. Also wirklich, ich hätte Angst gehabt, dass wir das nicht hinkriegen, aber... Alter, 25.000 geblockten Schaden in 10 Minuten. Oh nein, Leute. Die Mercy war mega low. Alter, das Massive ist jetzt sehr geil. Aber ich halte die einfach ab, das ist meine Aufgabe. Einfach richtig weit nach vorne und die abhalten. So. Good job, Team. Good job. Es war nice. Ich habe sogar recht viel Schaden gemacht auch noch. Ich habe halt arsch viel. Ich habe so viel Damage gemacht. Nicht Damage, geblockten Schaden. Wow. Der Bastion.
Das ist ja aber echt schlecht. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist das sad. Alter. Ich habe 28.000 gewackten Schaden. Oh Mann. Alter, der hat den meisten Schaden, der Birdie? Okay, der hat Hanzo gespielt, ne? Aber die war hier sehr gut, ne? Die Ash hat, glaube ich, auch heftig viel gemacht bei uns. Die hat einmal richtig viele Kills, habe ich gesehen. Ich habe 2 Tode nur. Ich war gut. Ich war gut und wir haben gewonnen. Und ich bin Level 88. So. Ja, Ash war gut. Sie hat gut geheilt. Und der Roadhog war auch sehr gut. Auf jeden Fall. Gerade in der Verteidigung am Anfang war der richtig gut. Hat er sehr schön verteidigt. Okay. Das ist eine erfolgreiche Folge gewesen. Yes. Und ich darf noch eine Lootbox aufmachen. Sehr schön. Ich habe so viel Cash. Immer noch so viel Cash. Oh! Ein Moira-Skin. War das schon alles? Nice. Was habe ich so sonst für? Bis Feige, Deutsche Wertarbeit, Crusader Online. Okay, das Crusader Online ist nicht so cool. Wie war das schon alles? Selbstbewusst. Und ein Moira-Skin, der ein bisschen hässlich ist, ehrlich gesagt. Ich weiß nicht, mir gefällt der nicht. Passt irgendwie, sieht irgendwie, also passt schon zu Moira, aber. Naja. Erfolgreiche Folge. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Bis dann. Ciao.